Herzlich willkommen zur dritten Folge von Bean Battles. Und nachdem die letzte Folge richtig gut gelaufen ist mit einem Sieg, zum ersten Mal, ich habe vorher noch nie irgendwie gewonnen und auch zwei Kills in einer Runde, insgesamt drei. Das ist die letzte Folge absolut gut gelaufen. Jetzt probiere ich das hier auf der Schneemap nochmal umzusetzen. Ja, schauen wir mal. Wie bei den letzten beiden Folgen spielen der Bibibu und Zwörtchen mit. Wie immer zwei großartige Supporter von unserem Kanal. Ja, schauen wir mal, wie es läuft. Das weiße Pony hat mir da jetzt eh noch einen Vorteil. Ich sehe gerade, dass einer von den beiden seinen Skin auf weiß geändert hat. Ist gerade einer gelaufen. Ich meine, Braun ist für die grüne Map, ich sag mal, wegen der braunen Bäume vielleicht halt noch nicht so schlecht. Aber auf weiß sieht man es halt dann doch sehr gut. Ja, und jetzt haben die beide einen weißen Skin an. Das sind einfach die Pros, die machen das. Okay, gut, dafür wünsche ich mich gut. Das hat eigentlich auch gecheckt, dass der andere dort ist. Ah, verdammt. Mist, schade. Das hat jetzt eigentlich schon, das Vaterchen hat jetzt schon gecheckt, dass da irgendwo der Bibi, wo noch ein bisschen am Rumlaufen ist. Auch wenn es einfach nicht, dass sie teamet haben. Nein, der gut da oben ist er, ja. Ja, gut, vielleicht ist es irgendwie Gasgranate da zum Locken. Das ist die Frage, was was drinnen ist. Habe ich keine Ahnung, was er ist. Vielleicht irgendwo da im Gebäude. Eigentlich kann ich ja da auch Z drücken. Kann ich den Spieler folgen? Jetzt aber irgendwie. Ah, das war Between Players. Ja gut, der Knopf geht jetzt irgendwie nicht. So auch immer. Ah, ja gut, ist logisch, wenn ich natürlich im Chat irgendwie zusammenschreiben bin. Aber gut, ja, der Bibi wurde jetzt irgendwie so gekillt. Keine Ahnung, irgendwie geht's immer in den Chat rein. Gut. Probieren jetzt das mal einen Kill zu machen. Wo hat's jetzt irgendwie nicht so geklappt? So, was haben wir da? Einen Revolver, der bringt jetzt auch noch nicht so viel. Vielleicht da irgendwie noch etwas. Oh, ja gut, das bringt jetzt auch nicht viel mehr. Wieder ein Revolver. UZI, schon mal ein bisschen besser. Ja, gut, das Sniper wie sie. Bringt mir jetzt da eigentlich nicht so viel. Von einer Maschinenpistole. Gut, ich weiss zwar nicht, wie viele Schüsse noch hat. Gut, eigentlich weglaufen, das ist eigentlich so das Dümmste, was du machen kannst. Weil, ja, was willst du denn grossartig machen ohne Entdeckung? Das bringt in dem Spiel halt eigentlich überhaupt nichts. Ja. Schade, wieder kein Crit. Aber ich meine, ein Sieg muss es ja nicht unbedingt sein, wie Erfolg wieder. Aber einfach so ein Kill in 5 Runden wäre halt schon etwas. Oh, Digga, das Wattchen sogar schon Level 100 erreicht hat. Das ist, glaub ich, das höchste Level, das du im Spiel erreichen kannst. Also dazu kannst du dann mal gratulieren. Ja. Ich kenn eigentlich die Schneemap, also ja gut, wie ein bisschen schlechter als der jetzt halt Grasmap. Gut, was willst du da eigentlich die Map kennen? Ich meine, ja. Jetzt gesehen geht's da halt nicht. Und die Spots sind halt einfach ein bisschen wichtig, aber ja. Ich sehe da gerade irgendwie. Ah, dort ist einer. Das Vaterchen versteckt sich jetzt irgendwie wieder. Und läuft da schon irgendwie um. Ist halt ein bisschen blöd, wenn es halt nur die Leute sind, die da drin sind, aber ja. Das Vaterchen probiert jetzt irgendwie den Bibibu zu finden. Der Bibibu wartet ja eigentlich. Ah gut, der ist jetzt gerade auf dem gefrorenen See. Jetzt hat ihn eigentlich gesehen, ja. Jetzt ist wieder auf dem gefrorenen See. Wenn jetzt irgendwie dort gestanden wäre, dann gut, er ist sogar dort. Könnte jetzt eigentlich recht gut abschießen. Macht's jetzt auch. Bibibu geht jetzt sich zum Fahrzeug an und fährt auch weg. Da rauf, den Berg. Aber dort ist wartet schon das Vaterchen. Das Vaterchen wartet dort. Ja. Wir müssen die irgendwie abschießen. Ja, ich weiß nicht, ob das irgendwie ein Experiment sein soll oder. Ja gut, sie teamen jetzt irgendwie. Ja, und fährt irgendwie echt blöd um. Oder probiert irgendwie gerade einen Shell. Ah, sie machen jetzt natürlich so ein Battle und probiert sich so zu killen. Ah, das ist sicher mal spannend gewesen, wer gewinnt. Und der Bibi hat gewonnen in dem Battle. Ja, das ist jetzt witzig, dass sie das am Schluss noch gemacht haben. Das ist ein bisschen spannender jetzt, oder? Gut. Gut gemacht, Bibi. Also gehen wir in die nächste Runde. Einfach wie immer lautet das Ziel, einen Kill zu machen. Aber ich probiere jetzt da mal weiterzumachen, irgendwie einen Kill zu machen. Ich hoffe, das funktioniert jetzt irgendwie. Gut, kannst du mal eine gute Waffe. Das soll da wohl jetzt Geheimnis darstellen. So. Schon hat's noch. Ja gut, noch ein M16. Bin ja nur M16, man kann aber nicht zweimal die gleiche Waffe tragen. Bringt mir jetzt halt wie nicht. Ja. Oh, der Platz da, der Basketballplatz da und die Plattform, die habe ich jetzt noch nie gesehen. Ich muss jetzt eigentlich auch schon Waffen legen, würde ich jetzt mal so sagen. Da, zack, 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 zack. So. Ja gut, da oben liegt irgendwie ja ein Visier liegt da unten. Ja, jetzt nicht mehr so schlecht, aber dort liegt noch eine Waffe. Okay, das ist jetzt keine Waffe, das sind Raketenboosts. Muss ich auch wieder aufladen. Ich glaube zwar, es komplett leer. Nicht muss, aber irgendwie anscheinend nicht. Jetzt habe ich mich halt gut bemerkbar gemacht und habe keine Ahnung, wo sie sind. Das ist natürlich auch gefährlich, du bist lange in der Luft. Okay, der kämpft gegen eine Bande. Das ist meine Chance. Gut, das ist jetzt ein bisschen dumm gewesen. Ich probiere mir gerade irgendwie die Decke zu bekommen. IAP, IAP. Ich könnte jetzt von überall auftauchen, ich könnte wahrscheinlich nicht viel machen. Er hat mich nicht gesehen. Er hat mich nicht gesehen, oder? Boah, der denkt sich einfach irgendwie, ja, ich geh weg. Ich muss jetzt einfach irgendwie Leben bekommen und da durchhalten. Ich komme da rein. Gut, haben wir irgendwie durchgeklatscht. Das ist noch gut zu wissen, dass das geht. Wenn ich jetzt den Glitch da ausgelöst? Hm. Auf jeden Fall muss ich jetzt einfach irgendwie mal Leben bekommen. Mehr eigentlich nicht. Das ist jetzt einfach mit einem AP total knapp gewesen. Jetzt kommt halt die Zone, jetzt muss ich weg. Habe ich irgendetwas gesehen? Ich sollte am besten nur solche Sachen da machen. Man könnte allzu bemerkbar machen. Hat doch gerade irgendjemand gesehen, oder? Doch nicht. Ja, ich bin wie der Letzte. Ja, gut, so kann man eine Runde auch gewinnen. Die Bibi wurde nämlich ins Wattchen getroffen und keine Ahnung, an was das Wattchen gestorben ist. Keine Ahnung, was das Zeichen bedeutet. Ah, bedeutet das, dass er am Schild gestorben ist? Echt? Ja, gut, ja, so kann man eine Runde auch gewinnen. Ich sag mal, mein Ziel ist halt, 10 Kills zu machen. Aber ich glaube auch sicher gleichwertig ist, auch wenn ich halt gewinne, ohne einen Kill zu machen. Und allgemein, ich habe ja bei der letzten Folge gesagt, dass ich eigentlich nie gewonnen habe. Aber ich könnte sein, dass ich mal gewonnen habe, ohne einen Kill zu machen. Das glaube ich zwar nicht. Und jetzt verfolgt er sich mich halt wahrscheinlich mit dem Fahrzeug. Und ich kann jetzt sagen, ich den Bug da recht gut gesehen, ob ich reinkomme oder nicht. Ich denke, das wissen die auch. Ich kann da im Prinzip glaube ich auffüllen. Es scheint da irgendwie in der Nähe zu sein, aber ich weiß nicht, ob er weiß, dass ich da irgendwie. Okay! Er hat Gas reingerührt und mich so rausgelockt. Oh Gott! Ja, das ist jetzt halt ein bisschen unerwartet gewesen, dass der irgendwie noch da gekommen ist. Ja. Haben jetzt nicht viel dagegen können machen. Gut, ich verfolge ihn jetzt am besten grad mal schnell. Noch. Und schauen, was er da so macht. So. Gut. Ich glaube, er weiss, dass er irgendwie jemand ist. Es hat auch irgendwie gerade jemanden gekillt. Keine Ahnung, wo der jetzt gesehen ist. Ich glaube eigentlich grundsätzlich nur das Bibi, der Bibi. Die Frage ist, wo ist er? Wenn ich im Prinzip ganz einfach nachschaue, er ist da. Und kommt auch immer näher und näher. Okay, ist jetzt sich gesehen. Ja, das ist sehr, sehr, sehr gut von Bibi gesehen. Okay, das ist vielleicht ein Fehler gewesen vom Wattchen. Der Bibi wird jetzt total. Aber, und das sage ich immer, es kann immer wieder eine Überraschung sein. Auch wenn du viel Leben hast und der andere wenig, trotzdem kann irgendwie ein Tag gewinnen. Sehr, sehr, sehr gut gewesen vom Wattchen. Aber eben, er ist halt auch Level 100. Gut, also. Ich habe zwar gewonnen, oder? Ich werde trotzdem halt noch einen Kill machen. Und das war sehr gut. Kills machen jetzt in jeder Folge und immer mal einen gewinnen. Ich hoffe einfach, dass ich jetzt wenigstens mal die Chance bekomme, irgendwie eine halbwegs vernünftige Waffe zu bekommen. Ja, schauen wir mal. Da ist wieder nichts. Da, ja, da bin ich auch nicht. Ich hoffe, gut, ich muss jetzt eigentlich verpisst sein, weil ja, das war so ein bisschen scheiße. Gut, das ist definitiv mal schon mal etwas. M16 hat es irgendwie KK47 oder wie sieht das aus? Was ist ein Rocket Launcher? Das ist richtig gut. Und noch ein Medikit, das ist richtig gut. Das ist jetzt für die, das könnte jetzt wirklich eine gute Runde werden. Vielleicht sogar mit einem Sieg. Nicht nur mit einem Kill. Aber ich kann halt jetzt halt wie so, ja, ein kleiner Nachteil, dass ich halt jetzt eine braune Farbe habe. Und so ein großer Nachteil ist jetzt eigentlich auch nicht. Ja. Die könnten natürlich da überall sein. Und das ist halt so ein bisschen wie so das blöd an dieser Map, oder? Es gibt halt noch so zwei andere Maps, die auch ein bisschen, ja, ein bisschen einen dörflichen Stil haben. Oder die Map, die wir in Folge 1 und 2 gespielt haben, ist jetzt halt eher so ein bisschen offen gewesen. Sieht jetzt da halt wie noch niemand. Okay, die ist auch. Oh, das müsste jetzt eigentlich ein guter Treffer gewesen sein. Ja gut. Ich hatte eigentlich den Überraschungsmoment schon müssen ausnutzen und jetzt hat er mich da irgendwie schon wieder getroffen. Ich treffe ihn irgendwie wieder nicht. Okay, ja. Und zwar gut getroffen mit dem Raketenwerfer, aber irgendwie mit dem M16 gar nicht. Ja, gut, okay, ja. Und halt noch einen Sieg geschafft, was eigentlich auch gut war, weil zweimal hintereinander einen Sieg zu haben, ist ja jetzt nicht so schlecht. Ja. Ja. Das ist jetzt der Bibi wieder. Sieht halt recht ähnlich aus da, ne? Das hat aber kein Namensschild. Das kann man eigentlich ganz einfach sehen. Was wird auch gesehen. Okay, zum Finalkampf. Und zwar hat ich gewonnen, wieder mal irgendwie mit einem Katana. Ich würde sagen, dass es mit dem Erfolg war. Danke fürs Zuschauen. Bitte abonnieren und liken vergessen. Ciao.